Ihr könnt das JL Lambo Kit gewinnen. Da das Video bei Lortair letztens so gut ankam und sie jetzt auch ihre eigene App entwickelt haben, verlosen wir jetzt zusammen mit Lortair 9 Gewinne. Der Erstplatzierte gewinnt das JL Lambo Set im klassischen Lamborghini Gelb. Platz 2 und 3 gewinnen den Force One Föhn. Und Platz 4 bis 9 können den Panasonic Haarschneider gewinnen, welcher easy für zu Hause ist, um sich mal schnell den Bart zu trimmen, die Konturen zu schneiden oder auch den Taper aufzufrischen. Es gibt 9 Gewinner, also die Chancen sind auf jeden Fall da. Was müsst ihr dafür tun? Ihr müsst euch die Lortair App runterladen. Wenn ihr die App öffnet, erscheint ein Pop-up mit Gewinnspiel und dort müsst ihr dann einfach eure E-Mail eintragen. Außerdem wird bei der Auslosung berücksichtigt, ob ihr dem Account von Lortair und mir schon folgt. Wenn nicht, solltet ihr es auf jeden Fall tun. Schreibt noch in die Kommentare, was du gerne gewinnen würdest und wieso. Das Gewinnspiel läuft ab jetzt eine Woche bis zum 11. November um 19 Uhr. Die Gewinner werden dann über die E-Mail, welche sie in der App angegeben haben, privat kontaktiert, sobald das Gewinnspiel vorbei ist. Ihr braucht nicht traurig sein, wenn ihr nicht gewonnen habt, es folgen auf jeden Fall noch einige Gewinnspiele. Nichtsdestotrotz wünschen Lortair und ich dir ganz viel Glück beim Gewinnspiel und wer weiß, vielleicht ist das Lambo Kit bald deins.